Ist jetzt los? Ja. Echt? Ja. Scheiße. Nein! Ich war doch schon am laufen. Nein! Oh, ich glaube den Dicken kriege ich nicht. Ich glaube den Dicken kriege ich nicht. Du bist wieder weit weg. Bapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapap Jaaa, je nachdem, ne? Not today, Satan! Not today! Gna? Gna? Wir haben Maokai? Oh mein Gott, der hat deine Pinke kaputt gemacht! Was? Wo? Ich hab keine Pinke gesetzt! Der hat deine Pinke kaputt gemacht! Das war... okay. Ich hab gar keine Pinke gesetzt! Let's gooooooooooo! Okay. Gelandet? Ja. Ich glaube, die brauchen wir unter der Mitte. Nein! Nein. Okay. Ja, läuft. Würde ich auch, wenn ich mich sehen würde. Weil ich so hässlich bin! Joa, tut's raus. Oh, dann kann aber auch nicht. Alle fallen so um, wenn wir mich sehen. Sozialproblem. Ich glaub, du hast ein paar soziale Probleme, wie's aussieht. Ja, könnte sein. Kann ich denn ein Level haben? Damit ich Level 6 sind bin. Dann hat ich die Ulti auf 3. Damit mache ich alle zu brein. Und wir sind... Oh, wir sind fertig. Wir sind immer noch keine Gegner. Aber das ist mir egal. Okay, jetzt darfst du flaschen. So toll! Okay. 4. Er hat ihn geschmissen und Grave gesagt. Das ist wie so ein Pokémon. Los Grave! Los Grave! Explosion oder Selbstverstörung oder... Was machen Voltoball und Elektroball? Explosion! Explosion! Oh, butt! Butt! Hackerin! Hackerin! Telefon! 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 Aber ich brenne viel heißer, guck mal. Wir können ja gleich mal vergleichen. Das ist so ein Blödsinn. Guck mal, wie heiß ich brennen. Aura-Check. So, und jetzt... Jetzt fragen wir deine... Deine YouTube-Community so... Wer... Wer brennt heißer hier? Der Grave? Ich... Geh weiter weg! Ich will nicht, dass du was von meinem Glanz abbekommst. Nicht so weit. Oh mein Gott! Oh mein Gott, der Panther! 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 Oh nein! Oh nein! Oh nein! Oh nein! Oh nein! Der Panther to reconnect! Ja, ich auch! Okay, dann ist das nicht... Nein, das ist fine. Okay. Ähm... Sieht gut aus. Sieht richtig aus. Ich glaube, das muss so sein. Ich sehe so viel wie Lee Sin. Ich finde es toll, wie Riven und Wally die gleiche Pose haben. Und den gleichen Friseur. Oh mein Gott. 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 Shit. Der hatte doch kein Ulti. Ich wollte davon nur nicht die Botlay verlassen, weil da mein Farmer ist. Und ich kann ihn da hinschicken. Mit mir kann man es ja machen. Aber ich kann das nicht verlassen. Oh mein Gott. Ich sterb noch wegen dir. Du sollst ja auch zurück. Damit einer ist eigentlich wenigstens zurück hierhin. Nein. Aber ich bin noch stark. Nein, Hilfe. Nein. Tschüss. Könnte ich den haben? Bitte, kann ich den haben? Kacke. Oh ja. Könnte ich den haben? Kann ich den haben? Oh Gott, Nuno. Das ist keine gute Idee. Bin leid, bin leid, bin leid. Nein. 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 Oh nein. Oh mein Gott, er will ... .. ... ... Hast du den? Ja, er hat ihn gesmilt. Ja, wacke. Zeit für die Top-Drake. Gibt es nur noch Fuhlen und dann gehe ich Drake. Ich glaube der Drake. Dami, los! Mach morgeno gerne. Das ist ein Sideschlackgesicht. Was? Was hat er gegen Nasus? Warum ist die Joa nicht gebannt? Hast du ein Geil? Ja, Chromo to Plastik. Ähm, das trifft es ganz gut, würde ich sagen, oder? Was? Chromo to Plastik? Schau ich mal an, was da wieder abgeht. Du schiebt voll die Effekte. Aber da sind wir Plastik an Plastik bestellen. Ja. Wow. Gay shit. Das ist ein Gay shit. Du Gay shit. Das sieht mit. Das sieht sehr aus. Huh, wer es? Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Warum? Okay. Schwiegt! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Lauf! Los! Los! Nein! Los Gagas! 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 Riven! Quinn! Ja! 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 Gagas! Riven! Quinn! Los! Schwiegt man da! Oh mein Gott, dieses Spiel! Mein Opfer war nicht umsonst!